grundlegender Wandel. Der Geheimdienst Savak und ähnliche Organe übernahmen die Kontrolle. Es entstand eine Art sanfter Diktatur. Die öffentliche Meinung im Westen verfolgt erleichtert die mediale Lynchjustiz gegen Mossadegh. Der Iran kehrte zurück in seine Solitude. En pyjama et robe de chambre, le docteur Mossadegh s'est présenté mourant au tribunal de Téhéran. Après quoi, le pétulant moribond devait noyer ses accusateurs dans un torrent d'éloquence qui s'est écoulé durant des jours. Tout le monde était épuisé, sauf le docteur Mossadegh, qui se classe définitivement comme le premier comédien du siècle. Vos pitreries dépassent de loin Charlot, a déclaré le procureur en demandant la peine de mort pour l'accusé. Mossadegh wird ins Exil verbannt. Sein Außenminister wird hingerichtet. Ayatollah Kashani wird zensiert und isoliert. Der Savak, die Geheimpolizei des Schahs, organisiert die Repression. Ein Netz von etwa 500 kommunistischen Agenten wird enttarnt. 28 ihrer Anführer werden hingerichtet. Die Studenten werden unterdrückt. Am 13. Dezember 1954 sterben 3 von ihnen bei einer Demonstration, als US-Vizepräsident Richard Nixon in Teheran eintrifft. Als Symbolfigur wird der fundamentalistische Aktivist Nawab Safavi, der als erster die Errichtung einer islamischen Republik gefordert hatte, zum Tode verurteilt und hingerichtet. Für Terroranschläge seiner kleinen Gruppe. Wie viele andere vor ihm rezitiert er aus dem Koran bis zu seiner Hinrichtung. Der schiitische Iran hat seine neuen Märtyrer. Vor seiner Verhaftung war Safavi nach Qom zu einem jungen Ayatollah gereist, der Waffengewalt ablehnt und auf das Volk setzt. Sein Name ist Ruhollah Khomeini. Der Schah glaubt, die gesamte Opposition ausgeschaltet zu haben. Er irrt. Seit Jahrhunderten, seit den Morden an Ali und Hussein, Schwiegersohn und Enkel des Propheten, ist für die Schiiten Aufopferung eine große Geste. Qom, die heilige Stadt mit ihren theologischen Schulen, wird zum Hort des Widerstands. Aus Verzweiflung bleibt den Iranern nur der Islam. Nach dem Staatsstreich, der zur Rückkehr des Schahs und zu Mossadeghs Verhaftung führte, waren wir zufrieden, weil wir der Propaganda glaubten. Aber wir haben sehr schnell unseren Irrtum erkannt. Ich glaube, den USA war gar nicht klar, wie verletzend es für das iranische Volk war, den Schah zurück auf den Thron zu bringen. Es sollte zur Krux für die nächsten 25 Jahre werden. Wir suchten für die Länder Führer, die sich dem Expansionismus des Sowjetreichs widersetzten. Iran rolls out the red carpet, the Persian carpet, that is, to hail Ike on his arrival, for the motorcade passed over costly Persian rugs spread in the street, as the president is cheered by 750,000 along the route. At the Royal Palace, Shah Pahlavi adds to the presents Ike received in the course of his historic mission, a portrait that will go to the Eisenhower Museum in Abilene. I had a very real feeling at that time that Damals hielten wir die Atomkraft für eine wichtige Energiequelle der Welt. 72 countries are represented at the atomic conference promoted by the United Nations. Oil, coal and all other power sources except atomic energy approached exhaustion, said Conference President Dr. Baba. It shows the absolute necessity of finding some new source of energy if the light of our civilization is not to be extinguished, because we have burnt out our fuel reserves. Das Programm Atom für den Frieden hat strategische Ziele. Mit der Aufnahme des Iran in den Bagdad-Pakt, das östliche Pendant zur NATO, wollen die USA die Sowjetunion einkreisen. Mehr denn je ist Teheran ein Spielball Washingtons, von wo der Iran seinen ersten Atomreaktor erhält. Urbanisierung, Industrialisierung und Militarisierung. Der Schah will den Iran nach westlichem Vorbild zu nationaler Größe führen.
Aus dem in den frühen 60er Jahren noch unbedarften, von den Alliierten inthronisierten jungen Mann ist ein entschlossener Autokrat geworden. Weiß er, der doch ein aufgeklärter Monarch sein will, dass er nur als ein Diktator der Dritten Welt gesehen wird? Sein zweifelhafter Herrschaftsapparat beunruhigt schließlich sogar seine Beschützer. John F. Kennedy betrachtete ihn bei seinem Amtsantritt als die Folge einer mangelnden Modernisierung bzw. mangelnden westlichen Ausrichtung des Systems, politisch wie auch wirtschaftlich. Your Majesties, I speak on behalf of all of my fellow Americans in welcoming you to the United States. The interest of both of us is the same, to maintain our freedom, to maintain our peace, and to provide a better life for our people. There should be some kind of movement. Die Länder der Dritten Welt brauchten eine Art Bewegung, sonst würden sie alle den Kommunisten in die Hände fallen. Iran is an important link in the defense of the free world. She shares a 1,400-mile border with neighboring Russia. Wir durften nicht zulassen, dass diese Länder in den Einflussbereich der UdSSR gerieten. Es herrschte kalter Krieg, stellvertretend auch in der Dritten Welt. Nous avons été obligés d'entrer dans un pacte uniquement défensif, que si jamais quelque chose se passait, nous ne serions pas seuls à faire face à un danger. Wir mussten handeln. Le président Kennedy a assisté à une revue de la flotte avant de suivre de la plage d'Onslow Beach en compagnie du Shah d'Iran d'impressionnantes manœuvres aériennes et navales. Le président Kennedy et le Shah d'Iran ont assisté ensuite à un débarquement au cours duquel 9000 Marines devaient envahir une plage. La manœuvre dura 24 minutes. Il ne s'agissait bien entendu que d'une démonstration. If we are attacked, you are bound to come to our assistance with everything that is available. Military assistance and advice from the United States has many direct and obvious results which are beneficial to a nation such as Iran. Economic and technical aid represent a large American investment over the past 10 years. Without it, Iran might not be the free, independent country she is today. Wie sein Vater begeistert sich der Schah für Technologie. Durch den Kauf modernster Waffensysteme finanziert der Iran die amerikanische Rüstungsindustrie. Der Schah wird zum bewaffneten Arm des Westens im Orient. Être l'un des grands de la planète. Cet objectif est déjà en passe d'être atteint dans le domaine militaire. Le Shah consacre au problème militaire une attention toute particulière. Ses achats massifs par milliards de dollars ont mis à la disposition de l'Iran un arsenal considérable et ultra perfectionné. Teheran rückte in den Mittelpunkt israelischer Aktivitäten, auch in Sicherheitsfragen. Wir hatten ein Sicherheitsbündnis mit dem Iran und verkauften ihm militärische Ausrüstung. Sie waren auch an gemeinsamen Entwicklungen interessiert. Daraus entstand ein großes gemeinsames Interesse von beträchtlicher strategischer Bedeutung. Es gab hochrangige Treffen zwischen dem Schah und der israelischen Führung, bei denen diskutiert wurde, wie der Nahe Osten zu einer Region des Friedens, der Sicherheit, der Ruhe und Hoffnung werden könne, statt von radikalen arabisch-sunnitischen Elementen kontrolliert zu werden. Zu dieser Zeit trat Ayatollah Khomeini in einen intellektuellen Kreis, der seit dem Amtsantritt von Mohammad Reza Pahlavi entstanden war. Zunächst wollte der Imam keinen Regimewechsel. Er hat dem Schah nur geraten, die Beziehungen zu den Zionisten, zu Israel abzubrechen. Sei nicht der Sklave Amerikas, hat er ihm gesagt. Handle nach dem islamischen Gesetz und du bleibst König. Doch der König der Könige muss sich dem neuen Amerika Kennedys fügen. Der Iran soll Liberalität zur Schau stellen. Deshalb beendet er das Kriegsrecht, er privatisiert die Presse und gibt den Frauen das Wahlrecht. Vor allem aber startet der Schah eine Landreform, die Weiße Revolution.
Kommunisten in die Hände fallen. Iran is an important link in the defense of the free world. She shares a 1,400-mile border with neighboring Russia. Wir durften nicht zulassen, dass diese Länder in den Einflussbereich der UdSSR gerieten. Es herrschte Kalter Krieg, stellvertretend auch in der Dritten Welt. Nous avons été obligés d'entrer dans un pacte uniquement défensif, que si jamais quelque chose se passait, nous ne serions pas seuls à faire face à un danger. Wir mussten handeln. Le président Kennedy a assisté à une revue de la flotte avant de suivre de la plage d'Onslow Beach en compagnie du Shah d'Iran d'impressionnantes manœuvres aériennes et navales. Le président Kennedy et le Shah d'Iran ont assisté ensuite à un débarquement au cours duquel 9000 Marines devaient envahir une plage. La manœuvre dura 24 minutes. Il ne s'agissait bien entendu que d'une démonstration. If we are attacked, you are bound to come to our assistance with everything that is available. Military assistance and advice from the United States has many direct and obvious results which are beneficial to a nation such as Iran. Economic and technical aid represent a large American investment over the past 10 years. Without it, Iran might not be the free, independent country she is today. Wie sein Vater begeistert sich der Schah für Technologie. Durch den Kauf modernster Waffensysteme finanziert der Iran die amerikanische Rüstungsindustrie. Der Schah wird zum bewaffneten Arm des Westens im Orient. Être l'un des grands de la planète. Cet objectif est déjà en passe d'être atteint dans le domaine militaire. Le Shah consacre au problème militaire une attention toute particulière. Ses achats massifs par milliards de dollars ont mis à la disposition de l'Iran un arsenal considérable et ultra perfectionné. Teheran rückte in den Mittelpunkt israelischer Aktivitäten, auch in Sicherheitsfragen. Wir hatten ein Sicherheitsbündnis mit dem Iran und verkauften ihm militärische Ausrüstung. Sie waren auch an gemeinsamen Entwicklungen interessiert. Daraus entstand ein großes gemeinsames Interesse von beträchtlicher strategischer Bedeutung. Es gab hochrangige Treffen zwischen dem Schah und der israelischen Führung, bei denen diskutiert wurde, wie der Nahe Osten zu einer Region des Friedens, der Sicherheit, der Ruhe und Hoffnung werden könne, statt von radikalen arabisch-sunnitischen Elementen kontrolliert zu werden. Zu dieser Zeit trat Ayatollah Khomeini in einen intellektuellen Kreis, der seit dem Amtsantritt von hingerichtet. Die Studenten werden unterdrückt. Am 13. Dezember 1954 sterben 3 von ihnen bei einer Demonstration, als US-Vizepräsident Richard Nixon in Teheran eintrifft. Als Symbolfigur wird der fundamentalistische Aktivist Nawab Safavi, der als erster die Errichtung einer islamischen Republik gefordert hatte, zum Tode verurteilt und hingerichtet. Für Terroranschläge seiner kleinen Gruppe. Wie viele andere vor ihm rezitiert er aus dem Koran bis zu seiner Hinrichtung. Der schiitische Iran hat seinen neuen Märtyrer. Vor seiner Verhaftung war Safavi nach Qom zu einem jungen Ayatollah gereist, der Waffengewalt ablehnt und auf das Volk setzt. Sein Name ist Ruhollah Khomeini. Der Schah glaubt, die gesamte Opposition ausgeschaltet zu haben. Er irrt. Seit Jahrhunderten, seit den Morden an Ali und Hussein, Schwiegersohn und Enkel des Propheten, ist für die Schiiten Aufopferung eine große Geste. Qom, die heilige Stadt mit ihren theologischen Schulen, wird zum Hort des Widerstands. Aus Verzweiflung bleibt den Iranern nur der Islam. Nach dem Staatsstreich, der zur Rückkehr des Schahs und zu Mossadeghs Verhaftung führte, waren wir zufrieden, weil wir der Propaganda glaubten. Aber wir haben sehr schnell unseren Irrtum erkannt.
Ich glaube, den USA war gar nicht klar, wie verletzend es für das iranische Volk war, den Schah zurück auf den Thron zu bringen. Es sollte zur Krux für die nächsten 25 Jahre werden. Wir suchten für die Länder Führer, die sich dem Expansionismus des Sowjetreichs widersetzten. Iran rolls out the red carpet, the Persian carpet, that is, to hail Ike on his arrival for the motorcade passed over costly Persian rugs spread in the street, as the president is cheered by 750,000 along the route. At the Royal Palace, Shah Pahlavi adds to the presents Ike received in the course of his historic mission, a portrait that will go to the Eisenhower Museum in Abilene. Had a very real feeling at that time that damals hielten wir die Atomkraft für eine wichtige Energiequelle der Welt. 72 countries are represented at the Atomic Conference promoted by the United Seul à faire face à un danger. Wir mussten handeln. Le président Kennedy a assisté à une revue de la flotte avant de suivre de la plage d'Onslow Beach en compagnie du Shah d'Iran d'impressionnantes manœuvres aériennes et navales. Le président Kennedy et le Shah d'Iran ont assisté ensuite à un débarquement au cours duquel 9000 Marines devaient envahir une plage. La manœuvre dura 24 minutes. Il ne s'agissait bien entendu que d'une démonstration. If we are attacked, you are bound to come to our assistance, but everything that is available. Military assistance and advice from the United States has many direct and obvious results which are beneficial to a nation such as Iran. Economic and technical aid represent a large American investment over the past 10 years. Without it, Iran might not be the free, independent country she is today. Wie sein Vater begeistert sich der Schah für Technologie. Durch den Kauf modernster Waffensysteme finanziert der Iran die amerikanische Rüstungsindustrie. Der Schah wird zum bewaffneten Arm des Westens im Orient. Être l'un des grands de la planète. Cet objectif est déjà en passe d'être atteint dans le domaine militaire. Le Shah consacre au problème militaire une attention toute particulière. Ses achats massifs par milliards de dollars ont mis à la disposition de l'Iran un arsenal considérable et ultra perfectionné. Teheran rückte in den Mittelpunkt israelischer Aktivitäten, auch in Sicherheitsfragen. Wir hatten ein Sicherheitsbündnis mit dem Iran und verkauften ihm militärische Ausrüstung. Sie waren auch an gemeinsamen Entwicklungen interessiert. Daraus entstand ein großes gemeinsames Interesse von beträchtlicher strategischer Bedeutung. Es gab hochrangige Treffen zwischen dem Schah und der israelischen Führung, bei denen diskutiert wurde, wie der Nahe Osten zu einer Region des Friedens, der Sicherheit, der Ruhe und Hoffnung werden könne, statt von radikalen arabisch-sunnitischen Elementen kontrolliert zu werden. Zu dieser Zeit trat Ayatollah Khomeini in einen intellektuellen Kreis, der seit dem Amtsantritt von Mohammad Reza Pahlavi entstanden war. Zunächst wollte der Imam keinen Regimewechsel. Er hat dem Schah nur geraten, die Beziehungen zu den Zionisten, zu Israel abzubrechen. Sei nicht der Sklave Amerikas, hat er ihm gesagt. Handle nach dem islamischen Gesetz und du bleibst König. Doch der König der Könige muss sich dem neuen Amerika Kennedys fügen.